soll die EU noch weitere Staaten aufnehmen? Und wenn Großbritannien wieder in die EU will, sollen sie dann wieder rein? Wir sprechen viel darüber, die Ukraine aufzunehmen und die Moldau, die Türkei sowieso. Soll die EU überhaupt weitere Staaten aufnehmen? Vieles muss einstimmig entschieden werden. Das wird umso komplizierter, je mehr Staaten drin sind. Das kann genutzt werden, um die EU zu erpressen, so nach dem Motto, ich stimme den Sanktionen nur zu, wenn ich dafür Subventionen bekomme. Also können wir noch weitere Staaten aufnehmen und wenn ja, was muss sich dafür ändern? Ja, Sie haben das Spannungsfeld ganz klar beschrieben. Ich bin überzeugt, wir müssen weitere Staaten aufnehmen. Es gibt Staaten, die jetzt schon seit Jahrzehnten, Nordmazedonien hat 2005 den Beitritt beantragt, es ist jetzt 19 Jahre her, also die wirklich schon lange darauf warten, Mitglied in der Europäischen Union zu werden. Die Europäische Union hat den Staaten, die an ihr teilnehmen, Jahrzehnte des Friedens gebracht und sie bringt unglaublich viel Wohlstand. Und sie bringt auch eine Einigung auf unsere Werte, auf Demokratie, auf den Rechtsstaat, auch auf den Sozialstaat. Und richtig ist aber auch, so wie die EU jetzt funktioniert, ist es unglaublich schwer, Staaten aufzunehmen. Aber wir reden auch seit 20 Jahren beinahe darüber, dass wir die EU im Inneren reformieren müssen. Wir haben es aber noch nicht geschafft. Und ich glaube, beides, gerade unter dem Druck des Überfalls Russlands auf die Ukraine, ist es jetzt enorm wichtig, dass wir an beiden Stellen vorankommen. Wir müssen klar ein Ziel formulieren. Wir wollen unsere internen Prozesse verändern. Wir wollen schneller werden, wir wollen weniger Einstimmigkeit, wir wollen ein stärkeres Parlament. Ich finde, das Europäische Parlament muss die Herzkammer der europäischen Demokratie werden. Es muss Gesetzesinitiativen erlassen können. Wir wollen, dass die Kommission, als SPD wollen wir das, dass die Kommission abhängig wird vom Parlament, so wie das eine Regierung ist. Und wir wollen, dass der Rat ein Stück weit weniger Einfluss hat als jetzt und stärker in die Richtung einer zweiten Kammer geht, sodass wir tatsächlich nachvollziehbare, demokratischere Entscheidungsprozesse haben. Das alles, gehört zur Fairness aber auch dazu, steht bei der Europawahl ja nicht zur Wahl. Denn das Parlament kann die Strukturen der Europäischen Union nicht verändern. Die Strukturen verändern können nur die Mitgliedstaaten, teilweise durch Referenden mit Volksabstimmungen und dann eben durch entsprechende Parlamentsbeschlüsse der nationalen Parlamente. Das ist ein schwieriger Weg, aber wir können es uns schlicht nicht mehr leisten, zu sagen, wir machen noch 10, 20 Jahre so weiter, weil wir neue Staaten aufnehmen müssen. Da gibt es klare Kriterien, wie das funktioniert. Die müssen die sogenannten Kopenhagener Kriterien erfüllen. Das heißt, sie müssen entsprechende rechtsstaatliche Grundsätze umsetzen. Sie müssen in der Lage sein, überhaupt das komplette Recht, das in der Europäischen Union entstanden ist, zu übernehmen. Und dann werden Beitrittsverhandlungen gestartet und 35 Kapitel abgearbeitet. Das ist ja ein Prozess, der an sich schon viele Jahre dauert und für viele Staaten eine große Herausforderung ist. Aber wir können die Westbalkanstaaten zum Beispiel auch nicht länger einfach hinhalten. Ich habe vorhin Nordmazedonien genannt, die viel gemacht haben, die viele Kompromisse gesucht haben mit den Nachbarstaaten. Und wir müssen denen eine Perspektive bieten und sagen, auch ihr gehört zu Europa. Auch ihr gehört zu diesem Raum von Recht und Freiheit und Frieden. Und auch ihr habt eine Perspektive hier. Denn sonst, das erleben wir mit, das 21. Jahrhundert sortiert sich gerade. China nimmt enormen Einfluss auch auf diese Staaten in Europa, die USA und auch Russland versucht, sich diese Staaten, die ein Stück weit von diesem Annäherungsprozess und dem Beitrittsprozess zur EU enttäuscht sind, da an Einfluss zu gewinnen. Das kann nicht in unserem Interesse sein, sondern wir müssen sagen, nein, dieser Raum gehört zusammen und gemeinsam wollen wir eine starke, große Europäische Union schaffen, die dann für unsere Werte auch in der Welt einsteht. Deshalb ja, wir müssen diese Beitrittsgespräche fortführen und wir müssen schauen, dass wir eine klare und nicht mehr Jahrzehnte dauernde Beitrittsperspektive schaffen, vor allem für die Westbalkanstaaten. Und wir müssen gleichzeitig endlich unser inneres System fit machen dafür, dass das dann auch gelingen kann. Ich habe es vorhin gesagt, weniger Einstimmigkeit, stärkeres Parlament und die Kommission enger an das Parlament binden. Also zum einen, es war wichtig, dass wir das Signal gesetzt haben gegenüber der Ukraine. Also wir dürfen nicht vergessen, dass gerade in der Ukraine die Menschen sich natürlich sehr an den Westen orientieren und dass wir da einfach Signale setzen müssen. Ihr gehört perspektivisch zu uns und wir sehen euch als Teil von uns an, sodass am Ende ihr auch unseren Kampf kämpft. Deswegen fand ich das Signal richtig, der Ukraine zu sagen, perspektivisch seid ihr Beitrittskandidat. Aber klar ist auch, wir können da nicht dauerhaft von unseren Kriterien irgendwie abweichen. Also jemand muss den Rechtsstaat in den Griff bekommen, da haben wir schon mit den momentanen Mitgliedern ab und zu mal Probleme.
Und jemand muss Korruption so weit wie möglich eindämmen. Und natürlich sonst also einfach solide aufgestellt sein, Stichwort Schulden und finanzielle Situation des Staates. Bedeutet, ich bin der Meinung, es wird noch Erweiterungen geben, aber erst dann, wenn die Staaten dazu bereit sind, aufgenommen zu werden. Da sollten wir keine Schnellschüsse machen, weil am Ende das, was hinten rauskommt, viel schlimmer ist. Also Griechenland zum Beispiel haben wir damals den Euro aufgenommen und sie waren noch nicht so weit, hat dann zur Staatsschuldenkrise geführt. Da sollten wir aufpassen deswegen. Und es wird natürlich dazu gehören, dass das Einstimmigkeitsprinzip modifiziert werden muss, in weiten Teilen abgeschafft werden muss. Das wurde ja angesprochen. Ja, man kann nicht Orban jedes Mal mit 10 Milliarden Euro aufs Klo schicken, damit er irgendwie eine Abstimmung versäumt. Das kann man nur genau einmal machen und das sollte auch nicht zum guten Ton gehören. Das bedeutet, ich finde in der Außen- und Sicherheitspolitik fände ich es gut, wenn wir nicht mehr einstimmig entscheiden müssen. Und das ist für mich auch eine Bedingung dafür, das muss man erst abschaffen, dann kann man weitere Leute aufnehmen. Aber es heißt natürlich auch, es können auch Entscheidungen mal gegen Deutschland getroffen werden. Also das muss uns schon auch klar sein. Die Meinung, die wir in Deutschland haben, hat vielleicht der Rest Europas nicht. Also zum Beispiel in der Migrationspolitik, wir haben vorhin darüber gesprochen, glaube ich, dass die Mehrheit Europas eventuell ganz andere Entscheidungen treffen würde, als wir das vielleicht für gut finden. Nur ganz kurz, also Türkei-Beitritt ist für uns als CSU keine Sache. Also wir sind der Meinung, dass die Türkei nicht in die Europäische Union gehört und das momentane Auftreten, glaube ich, von Erdogan spricht da schon Bände. Unbenommen der geografischen und der kulturellen Lage, dass 98% der Türkei nicht in Europa sind. Aber gerade in der jetzigen Situation ist das überhaupt keine Frage. Also ich würde jetzt nicht grundsätzlich sagen, dass man überhaupt keine Staaten mehr aufnehmen kann, aber ich glaube, die EU hat aktuell so viele innere Probleme, dass es einfach unklug wäre, sich noch zusätzlich mit Aufnahmeprozessen zu beschäftigen. Ich glaube, wir sind irgendwie vor einer Situation, in der einige Länder der EU auf Kosten von anderen leben, deren Bevölkerung mit Dumpinglöhnen und sonstigem ausbeuten. Und das sind erstmal die Schritte, die vor Ort, glaube ich, behoben werden müssten in der EU, damit alle Menschen, die in der EU aktuell leben, beziehungsweise deren Länder Teil der EU sind, die Chance auf ein würdiges Leben haben und ein Leben, was nicht nur Überleben ist, sondern in dem sie sich auch entfalten können. Und ich glaube, nachdem wir aktuell so überhaupt nicht an diesem Punkt sind, müsste man sich erstmal damit beschäftigen, wie gestalten wir die EU so, dass in ihr solidarisch zusammengelebt werden kann und dass auch die Prozesse, die dort stattfinden, demokratisch gestaltet werden. Ich glaube, das ist nämlich auch ein aktuelles Problem, dass viele Leute einfach das Gefühl haben, die EU macht, was sie will und sie haben in keinster Weise Einfluss drauf, außer vielleicht mal ein Kreuz zu setzen. Und bevor nicht diese ganzen Sachen behoben sind, also soziale Gerechtigkeit innerhalb der EU läuft und auch ja ein friedliches Zusammenleben und Leben in Würde gewährleistet ist, glaube ich, sollte man nicht darüber reden, wen man noch alles aufnimmt, sondern erstmal, wie man seine eigenen Probleme beseitigt, damit, wenn mehr Länder aufgenommen werden würden, das eben nicht quasi als das zusätzliche Problem und die eine Stimme mehr ist, die das Einstimmigkeitsprinzip gefährdet, sondern damit das dann eine tatsächliche Bereicherung darstellen kann für eine solidarische Gesellschaft, in der ja alle die Möglichkeit haben, sich individuell zu entfalten und solidarisch zusammenleben. Da sprichst du auf jeden Fall wichtige Probleme an, die wir auch sehen. Vor ein paar Jahren hätte ich persönlich noch gesagt, lieber langsamer aufnehmen oder weniger schnell aufnehmen, aber dafür und erstmal besser selber die EU weiterentwickeln und integrieren. Heutzutage haben wir, da sind wir wieder bei dem Thema eine andere Situation, wo ich sagen würde, wenn wir auch als EU weltweit sozusagen nicht untergehen wollen, untergehen im Sinne von an Demokratie, an Freiheit, an Wohlstand einbüßen wollen, ich erinnere nochmal an den Globus. Dieses Europa ist eigentlich, selbst wenn du Europa anschaust, verdammt klein. Und wir sind über 8 Milliarden Menschen oder demnächst noch mehr. Da sind wir mit unseren 500 Millionen gar nicht mehr so der Riesenanteil sozusagen. Das heißt, und mit dem Konflikt, den Russland hier begonnen hat, ist es aktueller denn je, dass wir eigentlich sagen müssen, okay, wir diese Werte von Freiheit, von Demokratie, von Solidarität, die diese Werte vertreten, wir
sollten mehr zusammenhalten. Und das bedeutet dann im Zweifel auch jetzt in der Situation eher schneller noch andere Länder aufzunehmen, die diese Werte vom Grundsatz her teilen. Gleichzeitig aber, und das halten wir für entscheidend bei Volt, ist genau dieses immer noch verankerte nationale Denken zu überwinden und endlich zu sagen, ja, wir sind primär jetzt Europäer. Ne? Also primär geht es nicht mehr darum, dass ich als Deutschland im Notfall da hier meine Hand heben kann und sagen kann, nein, das mache ich nicht, oder Ungarn, wie es häufig passiert, sondern primär geht es darum, dass wir gemeinsam als Europäer dann unseren Weg finden in der Zukunft, und damit müsste es dieses Vetorecht dürfte es nicht mehr geben. Zum Beispiel. Ne? Und das Parlament müsste auch ein Initiativrecht kriegen, damit das direkt gewählte Parlament quasi mehr bewegen kann, noch als es das schon kann im Moment. Ein Szenario. In wenigen Jahren stimmen die Briten mit 51% ab, wieder in die EU eintreten zu wollen. Sollen sie dann wieder rein? Ja, natürlich. Also die Briten gehören zu uns. Mir hat mal jemand salopp gesagt, für die Briten ist es manchmal schwierig zu verstehen, dass sie damals noch zwischen der Queen und dem lieben Gott eine Ebene einziehen, und die heißt dann Europa. Das ist irgendwie für die historisch schwierig. Aber Spaß beiseite. Man sieht es ja gerade, wie verheerend der Brexit für Großbritannien ist. Ganz viele Menschen haben Großbritannien verlassen. Es gibt zum Beispiel keine Zahnärzte mehr. Man kann jetzt in Großbritannien im Supermarkt ein Do-it-yourself-Kit kaufen, um sich dann selber den Zahn zu ziehen. Also furchtbar. Ja? Würde man von einem entwickelten Land gar nicht sich vorstellen können. Das zeigt, wie wichtig Europa für uns ist. Und wenn die Briten wieder mitmachen wollen, dann sollen sie das gerne können. Und ich würde mich freuen, weil natürlich gehört Großbritannien zur Europäischen Union. Also ich meine, grundsätzlich würde ich sagen, das ist die Entscheidung der Briten, ob sie das möchten oder nicht, beziehungsweise dann der EU-Länder, ob sie es annehmen. Aber also ich finde, es spricht jetzt nicht groß was dagegen. Man kann sich auch mal eingestehen, dass man einen Fehler gemacht hat. Ich glaube, das ist nur menschlich. Und ich glaube, wenn viele Menschen das wollen würden, dann wäre das auf jeden Fall in Ordnung. Ist jetzt die Frage, ob 51% die übergroße Mehrheit ist, die man ja haben möchte oder haben sollte dafür. Aber ich glaube durchaus, dass es, nur weil sie jetzt einmal ausgetreten sind, dass es kein endgültiges Ding sein muss, was auf ewig so beibehalten wird. Also ich glaube, man sollte allen Menschen und Akteuren, was ja auch Länder sein können, die Möglichkeit zugestehen, Fehler zu machen und sie aber wieder rückgängig machen zu wollen. Das trifft in dem Fall genauso, würde ich sagen, wenn sich die Mehrheit der Briten dafür entscheidet, wieder in die EU zu wollen und die EU-Länder dafür auch sind, was sollte dem entgegenstehen? Gerne. Grundsätzlich gerne. Also Volt hat sogar auch ein Team in UK, ne, und versucht dort auch Fuß zu fassen. Insofern, wir würden sofort dafür sein, dass Großbritannien wieder aufgenommen wird in die EU. Voraussetzung aus meiner Sicht ist, dass es keinerlei Sonderrechte mehr gibt. Also es sollte generell keine Sonderrechte für irgendwelche Staaten in der EU geben. Und damals hatte Großbritannien so ein paar Sonderthemen, was Zahlungen anging, und was im Nachhinein sehr merkwürdig anmutet, dass sie trotzdem gegangen sind. Genau, aber grundsätzlich auf jeden Fall gehört geografisch und kulturell, auch wenn Engländer manchmal merkwürdig sein können, gehört dazu zu Europa. Sollen sie dann wieder rein? Ja, das wäre aus meiner Sicht die Korrektur eines historischen Fehlers. Eines Fehlers, der erkauft worden ist mit Lügen und Falschinformationen von Rechtspopulisten. Wir haben das alles noch im Ohr, was da versprochen wurde. Und wenn wir jetzt nach Großbritannien schauen, dann sehen wir, im Moment sagen die Umfragen, glaube ich, sogar 61% und mehr, die wieder zurück in die Europäische Union wollen. Ich glaube, es wird die Europäische Union stärker machen. Ich glaube, viele Britinnen und Briten bereuen diese Entscheidung, die sie damals getroffen haben. Alle kennen die Bilder, leere Supermarktregale. Die Briten zahlen höhere Preise, als wir das gemacht haben, also hatten höhere Preissteigerungen als wir im Rest Europas. Sie zahlen höhere Zinsen. Niemand möchte die versprochenen Handelsabkommen mit Großbritannien abschließen. Rishi Sunak, der konservative Premierminister, ist international isoliert. Nichts von der alten britischen Stärke, die da versprochen wurde. Das Gesundheitssystem ist
in einem fatalen Zustand, obwohl man ja versprochen hat, man würde all das Geld, das die EU frisst, dann dort investieren. Nichts davon ist wahr geworden. Und den Preis zahlen die Menschen in Großbritannien. Den Preis zahlen ja nicht Nigel Farage oder Boris Johnson, die diesen Prozess vorangetrieben haben, sondern die jeden Tag arbeiten gehen. Die ihre Kinder versorgen wollen, die eine gute Bildung wollen, die zahlen den Preis dieses Brexits. Und ich bin überzeugt, gemeinsam ist man stärker. Gemeinsam ist man stärker. Es gibt unterschiedliche Auffassungen, auch zwischen Großbritannien und Deutschland, so wie es auch zwischen Frankreich und Deutschland immer unterschiedliche Auffassungen gibt. Aber die Frage in Europa ist, wie gehen wir mit Konflikten untereinander um? Konflikte können Menschen zusammenbringen, wenn wir sie gemeinsam zu lösen versuchen. Und das ist dann auch der Weg zu der besten Lösung für alle. Es nützt ja nichts, wenn man nur mit Leuten spricht, die die gleiche Meinung haben wie man selbst. Wenn ich eine Lösung für alle haben möchte, die für alle gut ist, dann muss ich mit denen sprechen, die auch andere Standpunkte haben. Und genau dafür ist die Europäische Union da. Und deshalb wäre es toll, wenn die Briten irgendwann zurückkommen würden.